Salut. Ich habe mal den Swiza hier eine Woche ausprobiert, den Hai. Und was kann ich sagen? Verschiedene Tests, da wird nicht so gut aufgeschnitten. Schneiden ist super. Messer insgesamt ist nicht schlecht. Nicht schlecht. Nicht gut, das ist nicht schlecht. Ich gebe so hat Victorinox damals ein Produkt wie heute das Swiza herausgebracht. Dann wäre ich Schweizer Taschenmesser nie so ein Schweizer Taschenmesser gehen wie taut ist. Für wahrscheinlich nicht weltbekannt aus Schweizer Taschenmesser. Es wird halt im E-Messer. Das schon wo nach länger auch nach Chinas, die hat auch super Idee gehabt, designmäßig auch toll, me sie haben einfach den Schritt punkto Funktionalität und Qualität nicht durchgezogen. Sie wird bei einer Scheier, wo die einfach super ist, so ein Victorinox Scheier, eng Verwänger, wo es ein bisschen wie ein Herzstück Schnurrer gehört, dann wird die sich verkannt. Auch wenn die Mikroverzerrung hat, die werden nicht dort, weil ein Victorinox Scheier ist. Also die eben auch Heimat, da muss diese Form schön, die gebeten geht nie bei dem traditionellen Messerhai, aber insgesamt also aber das von bei denen man schafft, aber eine braucht Funktionalität, das wichtig ist. Und schlussendlich nur enger Woche kann ich sagen, gebe ich immer zu einem Victorinox greifen gegenüber einem Swiza. Hier ist so ein Huntsman. Preislich bleiben die bald selbst den Huntsman zu gut mehr billig wie Swiza. Mehr werde ich aber von Geschirr haben, könnt einfach so Swiza nicht nur. Messer hat er. Flaschenöffner, Kapselheber. Hat er. Dosenöffner mit kleinem Schraubenzieher. Hat er. Korkenzieher. Hat er. Ein Erle. Hat er. So, dann ein kleines Pinzett. Hat er. So kann man mal weiter sagen. Eng. See. Hört hier nicht. Eng Scheier. Hört hier nicht. Pakethaken. Hört hier nicht. Den Zahnstocher für das Messer proper zu machen. Hört hier nicht. Eng Null von eng Spleiter hört, wie rauszuholen. Hört hier nicht. Also insgesamt bin ich also für viel mehr Geld oder für mehr Geld ein besseres Messer mit mehr Geräten wie mit dem Hai. Fazit, der Victorinox, also ich habe mal flott zu testen gewirrscht. Nee, das noch viel keiner Krankheiten drin.
Hey, der Platzhirsch. Ja, mal, da bist du nicht falsch. Das ist immer gut. Gebe ich immer empfehlen. Merci. Eddie, ciao.